السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کا ایک احسان اور بہت بڑا احسان جس نے جماعت احمدیہ کو Ein große Wohltat Gottes gibt es, nämlich die Einheit in der Jamaat nach dem verheißenen Messias al-Islam. Es ist das Khilafat, das dafür sorgt. Seit 106 Jahren sind Zeugen, dass nach dem Tode des verheißenen Messias al-Islam, wie er selbst in seiner Schrift al-Wasiyat erklärt hatte, die Mitglieder haben mit vollem Gehorsam das Khilafat akzeptiert. Alle Ahmadis in der Welt, gleich zu welcher Nation sie gehören, sie verstehen, dass nach dem Kommen des weißen Messias sollte das Khilafat auf der Grundlage des Prophetentums entstehen und eine Verbindung, eine Beziehung mit diesem Khilafat ist wichtig. Und einige haben sich am Anfang getrennt, sie haben keine Bedeutung. Die Stellung, die Mehrheit der Jamaat versteht die Stellung des weißen Messias und den Rang des weißen Messias. Und sie verstehen, dass es eigentlich ist, eine Beziehung mit dem Khilafat zu unterhalten, aufrechtzuerhalten. Dadurch entsteht die Einheit und die Entwicklung der Jamaat. Dadurch haben wir die Kraft, auf die Angriffe der Gegner zu antworten, die Hilfe Gottes, entsprechend den Versprechen Gottes in dieser Wiederbelebung des Islams ist mit dem Khilafat verbunden, aber man darf auch nicht vergessen, bloß das Lippenbekenntnis zum Khilafat oder zum Glauben reicht nicht aus, um Gottes Huld zu erhalten.
in dem Khilafat-Vers, wo es den Gläubigen Khilafat versprochen wird, wo es ihnen verheißen wird, dass ihre Angst in Freude verwandelt wird, wo ihnen Macht versprochen wird, da heißt es auch, dass nur diejenigen, die diese Gnaden erhalten, die ihre Gebete verrichten, Gebete sprechen und dafür Opfer bringen, dass sie für die Einheit, für die Errichtung, für die Verbreitung der Einheit Gottes, der Einheitslehre sorgen. Es gibt viele Menschen, die La ilaha illallah sagen, die sagen, es gibt keinen Gott außer Allah, aber es geht hier darum, die wirklich aus wahrem Herzen La ilaha sagen. Jeder Khilafat-Tag, den wir begehen, sollte uns darauf hinweisen, inwieweit unsere Gebete ausreichen, unsere Verbindung zum Khilafat ausreicht. Wenn unsere Beziehung mit Gott nicht besser wird als vorher, dann Freude und gelehrsame Reden sind nicht so wichtig, und diesen Geist, diesen Spirit muss man verstehen. Wenn wir aufmerksam sind auf die Gebete, so wird jeder einzelne von uns jene Wohltaten erben, die Gott versprochen hat. Bei jeder Schwierigkeit, bei jedem Problem sollten wir uns vor Gott verbeugen. Wir sollten die weltlichen Wege des Protestes nicht beschreiten. Wir sollten mit Khilafat verbunden sein und versuchen, die Gnaden Gottes aufzusaugen und versuchen, aus Schwierigkeiten herauszukommen und in den Frieden einzutreten. Dafür hat Allah Ta'ala uns auf Gebete und Gottesdienste hingewiesen, aufmerksam gemacht, und das sind die Maßstäbe, auf die wir uns verlassen können. Wenn wir die Waffen des Gebets lassen oder ignorieren und andere weniger starke Waffen einsetzen, dann werden wir keinen Erfolg haben. In der Geschichte der Propheten sehen wir, dass sie ihren Erfolg durch Gebete erhalten und erringen. Wenn wir insbesondere auf die Geschichte des Islams schauen und auf die Zeit des heiligen Propheten Muhammad und die Zeit der rechtgeleiteten Kalifen, dann sehen wir, dass sie nicht durch weltliche Macht, durch Gottes Gnaden und Huld siegreich geworden sind. Aber man darf auch nicht vergessen, dass trotz aller Versprechen für diese Siege man Leben opfern musste und intensiver sich den Gebeten widmen musste. Letztes Mal hatte ich von einem Ahmadi gesprochen, der mit Bezug auf einen Schia-Freund sagte, dass sie ja nicht richtige Antworten gibt, und dass es hat den Anschein, dass der Ahmadi selbst auch so denken würde, dass wir uns auf die weltliche Seite mehr konzentrieren müssen. Er hat mir geschrieben,
Ich habe zwar seinen Namen nicht genannt, aber er verstand. Er sagte, ich habe von meinem Freund gesprochen, aber meine Gedanken sind nicht so. Ich erhalte auch von anderen Seiten solche Dinge, solche Mitteilungen, in denen man sagt oder solche Gedanken zum Ausdruck bringt. Man darf also nicht vergessen, dass wir Gottes Gnaden durch Gebete erhalten werden. Gott weist uns darauf hin mit den Versen, so bete zu deinem Herrn, verrichte das Gebet und bringe Opfer. Diese Gebete und diese Opfer werden uns zu Erben der Huld Gottes machen. Es ist kein Zweifel, dass es die Natur des Menschen ist und dementsprechend wenn man lange Zeit in Schwierigkeiten ist, dass man dann unruhig wird, nervös wird, wie ich schon erwähnte, in solchen Situationen auch Propheten und die Gläubigen ausrufen, wo ist die Hilfe Gottes, Mata Nasrullah. Wenn sie unruhig werden, dann steigt aus ihrem Herzen der Ruf, wo ist Allahs Hilfe? Nicht aus Verzweiflung, sondern um Gottes Gnade hervorzuheben, zu erwecken, sie setzen sich auf den Schoß Gottes und bringen ihre Gebete auf die Spitze, auf ihren Höhepunkt und bringen Opfer und dann sagen sie das. Wo ist Gottes Hilfe? Dann kommt der Ruf von Gott, Allah inna nasrullahi qarib, wahrlich, die Hilfe Gottes ist nah. Auch das wurde zum Verheißten Messias gesagt, bei verschiedenen Gelegenheiten. Hat der Verheißene Messias gesehen, wie nah Gottes Hilfe war. Und tatsächlich hat er auch gesehen. Er hat es gesehen, aber wir sehen das auch immer wieder. Und inshallah auch künftig werden wir solche Hilfe Gottes sehen. Innerhalb unseres Wirkungskreises werden wir dies beobachten können. Die Hilfe Gottes wird letztlich dann in einen Sieg führen und das wird das letzte Zeichen Gottes sein. Die Pläne des Feindes sind sehr gefährlich. Wenn man aus weltlicher Sicht auf sie schaut, dann ist man sehr gefährliche Situation, insbesondere in den muslimischen Ländern und in Pakistan. Aber Gott, der Herr aller Mächte ist, er ist der beste Planer. Er hat die Macht, alle Pläne zunichte zu machen. Und ihre Pläne werden auf sie zurückgeworfen. Aber wir müssen uns sehr den Gebeten und dem Istighfar widmen, auch zur Beseitigung unserer Schwierigkeiten und auch um die Siege, um mit dem Sieg richtig umgehen zu können, um den Sieg es heißt im Koran,
Man soll also zu Gott um Vergebung bitten. इस मजमून को समझने की हम सब को जरूरत है। अपनी इन दुआओं को Es ist wichtig also, dass wir das verstehen. Wir alle das verstehen. Wir müssen unsere Gebete auf den Höhepunkt bringen. Ich hatte auch früher darauf hingewiesen. लेकिन दुआओं की हकीकत को समझने के भी Wir verstehen, was Opfer sind, aber हमने इन कुर्बानियों के फल Aber wir sind noch nicht so weit, die Gebete, die Wirklichkeit der Gebete zu verstehen. Wenn wir के दुआओं bald die Früchte unserer Opfer ernten möchten, dann müssen wir die Standards unserer Gebete erhöhen, को खुदा ताला stärker und intensiver beten, und wir müssen eine Situation, einen Zustand entstehen lassen in uns, der Gott will. Es heißt im Koran, so liest das auf Arabisch, sagt, wer hört die Hilfe, das Gebet eines Hilflosen, der Gott um Hilfe bittet und der dann seine Schwierigkeit beseitigt. Und er wird diejenigen, die beten, zu Erben der ganzen Erde machen. Und die Menschen lassen sich nicht ermahnen. Also der verheißene Messias al-Islam sagt darüber, vergesst nicht, Gott ist selbstgenügend. Solange man mit Hingabe und inbrünstig betet, kümmert er sich nicht. Also wenn das Kind oder die Frau eines Menschen krank ist oder wer in einen Prozess verwickelt wird, er betet inbrünstig für diese Sachen. Also im Gebet muss wahre Inbrunst bestehen, sonst ist das Gebet sinnlos. Für die Erhörung der Gebete ist die Inbrunst und die Hingabe notwendig. Deswegen sollten wir bei unseren Gebeten mehr aufmerksam werden. Wir müssen inbrünstig beten. Es ist notwendig, dass wir die Gnade Gottes wecken. Ich will an Gebete erinnern, wie ich bereits. Das sind die Gebete, die Hazrat Khalifa Salis gelehrt hat für das 100-jährige Jubiläum und ich dann für das Khilafat-Jubiläum. Diese Gebete dürfen wir nicht vergessen. Wir müssen diese Gebete immer wieder wiederholen, bei jeder Gelegenheit und in unseren Gebeten. Nur dann können wir auch die Rechte des Gebets erfüllen. Auf MTA werden diese Gebete gezeigt, aber als Erinnerung als erste Surah Al-Fatiha. Man sollte dann Durud, man kann sehr, sehr oft beten, dann eine Offenbarung an den verheißenen Messias, Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallahil Azim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Das sollte man sehr oft rezitieren. Es gibt eine Hadith, wo es heißt, Hazrat Abu Huraira überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sagte, es gibt zwei Worte, die sehr leicht sind, aber in ihrem Gewicht sind sie sehr stark. Das sind die Worte Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallahil Azim. Und diese Worte sind dem gnadenreichen Gott sehr lieb. Um Gottes Gnade zu erhalten, ist es notwendig, dass wir diese Worte sehr oft wiederholen.
Dann das Gebet, das wir wiederholen sollten. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. O Allah, lass nicht unsere Herzen krumm werden, nachdem du uns recht geleitet hast, und gib uns Gnade von deiner Seite. Du bist der Gewährer. Nawab Mubaraka Begum Sahiba hat nach dem Tode des zweiten Messias einen Traum gesehen und sie sagte, man sollte dieses Gebet sehr oft wiederholen. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Hazrat Khalifa, als sie diesen Traum dem Khalifa Awwal erzählte, der Khalifa Awwal sagte, ich werde nie aufhören, dieses Gebet zu wiederholen und werde immer wieder dieses Gebet wiederholen. Hier betet man nicht nur für die Stärkung des Glaubens, aber auch dafür, dass man mit dem Khilafat verbunden bleibt. Dann ein Gebet, worauf wir aufmerksam sein müssen. Rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmil kafirin. O Herr, sende Geduld über uns und gib uns Standhaftigkeit und mach uns siegreich gegen das ungläubige Volk. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Das ist auch ein Gebet. In einer Überlieferung heißt es, wenn der heilige Prophet Gefahr witterte von Seiten eines Volkes, dann betete er dieses Gebet. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. O Herr, wir setzen dich in ihre Herzen und suchen Zuflucht zu dir vor ihren Anschlägen. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wird übersetzt, wir setzen dich in ihre Herzen. Es ist nicht sofort auf Anhieb verständlich. Nahara wörtlich bedeutet, An-Nahr ist das, was oberhalb der Brust ist, oder die Verbindung zwischen zwischen Brust und Hals und die Vertiefung, die Mulde zwischen Hals und Brust. Da heißt es, also, du bist es, schlage du sie mit einem Schlag, dass sie dann nicht mehr lebendig sind, nicht mehr leben und wir ihren Anschlägen entledigt sind, entrinnen. Du kannst die Macht der Ungerechten und Grausamen brechen, also vernichte sie und bewahre uns vor ihren Anschlägen. Dann Istighfar, Bitte um Vergebung, ist wichtig. Astaghfirullah Rabbi min kulli zambin wa atubu ilayh. Das ist das Gebet. Dann vor einiger Zeit sagte ich aufgrund eines Traums, Rabbi kulli shayn khadimuka, Rabbi fafazni wansurni warhamni. Dieses Gebet sollten wir auch sehr oft wiederholen. Dann auch dieses Gebet einschließen, das ich letztes Mal sagte, Rabbana afrigh faghfir lana dhunubana wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmil kafirin. Das war jetzt nicht vollständig. O Herr, vergib unsere Schuld und unsere Übertretungen und mach uns standhaftig und hilf uns gegen das ungläubige Volk. Außerdem gibt es ein Gebet, das dem feisten Messias offenbart wurde. Das sollte man oft wiederholen. Und der Feind ist sehr aktiv, äußerst aktiv. Wir sollen auch äußerst intensiv beten. Der feiste Messias sagt,
ich betete für meine Jamaat und für Qadian, da erhielt ich die Offenbarung. Dann bekam ich die Offenbarung, sie sind weit von Leben. In mein Herz wurde gesetzt, warum wurde dies mir zugesprochen? Da schaute ich auf das Gebet, das seit einem Jahr im Beton Dua steht, und das Ya Rabbi Fasma Duai, Amsik Adaika wa Adai, Vanjis Vadaka, Vansur Abdaka, Varina Ayamaka, Vashayna Vala Tazir min Kafrina Sharira. O mein Herr, höre mein Gebet und vernichte deine und meine Feinde und erfülle dein Versprechen und hilfe deinem Diener und zeig uns die Tage und zück das Schwert für uns und lass keinen leugnenden, der Pläne schmiedet. Nun über einen sehr nützlichen und vorzüglichen Mann, der sehr den Menschen nutzte, Dr. Mahdi Ali Qamar. Er war Sohn von Chaudhry Fazand Ali Sahab, der am 26. Mai in Rabwa ums Leben gebracht wurde, und er dadurch den Märtyrertod. Zwei unbekannte Motorradfahrer, er war in Bahishti Maqbara, er war dorthin unterwegs, in der Nähe von, so wurde er angeschossen und sie haben ihn getötet, ums Leben gebracht. Es wird berichtet, Herr Mahdi Ali Sahib, der ein Herzspezialist war vor 2 Tagen aus Amerika gekommen, um bei Tyre Heart Institute zu arbeiten. Er wohnte auch da am Institut, und am 26. Mai 2014 mit einem Sohn und mit einer Verwandten ging er zum Friedhof, und ein Motorradfahrer kamen. Sie öffneten das Feuer auf ihn und sie flüchteten. 11 Kugeln trafen ihn. Er war sofort tot. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Herr Doktor gehörte zur Familie aus einer Familie aus Gokewal. Ihre Ahmadiyyat begann in ihrer Familie durch Chaudhry Fazand Ali Sahab. Er hatte selbst Bait gemacht und war Ahmadi geworden, also sein Vater. Nach seinem Bait, sein älterer Bruder und der älterer Bruder des Vaters, sie beide haben auch Bait gemacht und sie sind nach Rabwa gezogen. Der Großvater mütterlicherseits war einer der ersten Shahid, der 1974 auf dem Bahnhof Sargodha durch Schüsse getötet wurde und war ein erster Märtyrer 1974. Dr. Saab war am 23. September 1963 geboren. Als er geboren wurde, starb Amarul Anbiya, Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahab. Deswegen wurde ihm der Beinamen Qamar gegeben. Und später wurde ihm wurde auch der Beiname Bashiruddin gegeben, also er hieß Mahdi Ali Bashiruddin Qamar. Er besuchte die Schule in Rabwa, in Talim al-Islam School und College, und war sehr intelligent und gehörte zu den guten Studenten, und dann studierte er Medizin in Faisalabad. Dort
war er während des Studiums, wurde er oft drangsaliert wegen Ahmadiyyat. Man hat seine Bücher vernichtet, deswegen kam er nach Rabat zurück. Als die Situation besser wurde, begann nochmal sein Studium. Er machte Medizinabschluss und also seit 1989, Juli 89 bis 91 arbeitete er im Krankenhaus, Fazl Umar Krankenhaus der Jamaat, und dann ging er nach Kanada und studierte in Kanada weiter Medizin, und dann ging er zur Brooklyn Universität und wurde ein Kardiologe. Dann ging er nach Columbus, Ohio, und begann dort seinen Job, seine Arbeit, und ließ sich dort nieder. Und nach der Gründung von Tahir Heart Institut habe ich die Ärzte aufgerufen, dorthin zu gehen und dort kurzzeitig zu arbeiten. Und er war schon zweimal beim Tahir Heart Institut gewesen und er war jetzt zum dritten Mal da. Er hat sehr viel für die Jamaat gearbeitet. Er war sehr ein sanftmütiger, betender Mensch. Er beteiligte sich an den Schmerzen aller Menschen und stritt nie mit Menschen, sprach nie harsch. Seine Frau sagt, er war sehr mild zu mir, ignorierte die Fehler, war sehr fürsorglich für die Kinder und immer war aufmerksam auf die gute Erziehung der Kinder und war sehr bescheiden. Wenn ich mich erzürnte wegen irgendetwas, dann sagte er, man soll nicht harsch werden, man soll nicht sich aufregen. Er erhob nie seine Stimme und respektierte immer andere Menschen und war sehr gastfreundlich, und das war eine besondere Eigenschaft von ihm. Bei Jamaat-Gelegenheiten, Veranstaltungen ließ er auch Freunde in seiner Jamaat, in seinem Hause wohnen, unterstützte die armen Menschen immer wieder. Er war auch ein Literat, ein guter Schriftsteller, und seine Gedichtsammlung mit dem Titel Barge-Khayal sollte bald erscheinen, und er war ein sehr guter Kalligraph, hatte eine sehr liebevolle und aufrichtige Beziehung zum Khilafat, und bei jedem Aufruf war er also sofort bereit, dem zu folgen. Bei der Moscheebau zahlte viel Geld und zahlte Geld auch für die Moschee in seiner Heimatort, war immer bereit, für Tahir Heart Institut zu arbeiten und das Institut zu unterstützen, und er hatte sehr viel über die Religion studiert, und auf YouTube gab er Antworten auf die Kritiker. Zu den Hinterbliebenen gehören die Frau, 3 Kinder, Abdullah Ali 15 Jahre, Hashim Ali 7 Jahre und Ashar Ali 3 Jahre. Das jüngste Kind war mit ihm, als er erschossen wurde. Über die Gedichte wurde gesprochen, als beispielhaft. Am 28. Mai 2014 gegenüber dem Tod werden wir davon reden, Leben zu erhalten und unser Recht zu erhalten. Alles wird vergehen, aber nur Gottes Worte werden bleiben. Er hat früher geschrieben, ich habe nur den Wunsch, dass mein Blut für deinen Weg geopfert werde. In einem Gedicht, das heißt Nur Istikhlas, dass die Gnade hat uns Barmherzigkeit gegeben, und wir haben das Khilafat und
die Iblis, die den Teufel folgen, über ihnen ist die Nacht gekommen. Er war jüngerer Sohn von Hadi Ali Chaudhry Saab. Wie Hadi Ali Chaudhry Saab ein Kalligraph war, war er auch ein Kalligraph. Er schrieb sehr schön und konnte sehr gut. Hadi Ali Saab sagt, er war ein außergewöhnlicher Mensch. Die Trennung von ihm ist ein großer Schmerz, aber durch die Gnade Allahs, wir sind zufrieden mit dem Willen Gottes. Mahdi Ali schrieb in seinen E-Mails am Ende, Kulun in Nasi Husna, spricht milde mit den Menschen. Seit Kindheit hatte er eine sehr gute Natur, war regelmäßig betender und vor dem Fajr betete auch Salli Allah, um andere zu wecken, las gerne Jamaat-Bücher. Oft diejenigen, die bei ihm in seiner Nähe wohnten, sie nutzten von Maulana Abdul Latif Bhagalpuri, Herr Bisharatur Rahman, Abul Atta Sahab. Er besuchte sie, also diese Gelehrten besuchte er, um von ihnen zu lernen. Und er hat sein Leben also in Gott gegeben, wurde Arzt auf Wunsch seiner Eltern und er war kein gewöhnlicher Arzt, sondern ein hervorragender Arzt und wurde ein mehrfach dekorierter, ausgezeichneter Arzt. Er hat seine Kinder sehr gut erzogen. Obwohl er sehr beschäftigt war, hatte er immer Zeit für seine Kinder. Koran hat er seinen Kindern selbst unterrichtet. Hier sagen Leute, sie haben keine Zeit. Er war ein guter Dichter, wie schon gesagt. Er war vergebungsvoll und war bereit, selbst zu leiden. Und er sagte immer, ich tue das um Gottes Zufriedenheit. Sein Freund Dr. Mahmoud sagt, wir waren zusammen in einem Zimmer. Man sah, dass er sehr regelmäßig betete. Er war älter als ich, aber liebevoll, wenn er was Falsches sah, dann wies er mich darauf hin. Die erste Blutbank in Rabwa haben sie begonnen mit Dr. Sultan Mubashir. Und diese Blutbank ist sehr nützlich für die Menschen in der Umgebung. Wenn Blut benötigt wird, dann kann das zur Verfügung gestellt werden. Nasir Ahmadullah, ein Herr, ein Arzt, er war sehr bescheiden, hatte ein Lächeln auf den Lippen. Vor einiger Zeit kam er zu Besuch und er hatte dieses lächelnde Gesicht. Und ich muss immer an dieses lächelnde Gesicht denken, wenn ich von seinem Tod höre. Und als er ermordet wurde, einige haben geschrieben, sein Gesicht war zufrieden und ruhig. Das Herz war voller Blut, oder die Brust war voller Blut, aber sein Gesicht strahlte eine Ruhe aus. Abdus Salam Malik, der Präsident der Jamaat Columbus, Dr. Als Mahdi Ali Saab in unsere Jamaat kam, war ein aktives Mitglied der Jamaat. Er diente der Jamaat sehr gerne, war immer gerne bereit zu arbeiten und stritt nicht und sagte nie, diese Arbeit sei unmöglich. Er hat immer sehr hingebungsvoll für die Jamaat gearbeitet und hatte eine sehr intensive und liebevolle Beziehung zum Khilafat. Als Masur kommen sollte, dann hat er
die ganze Nacht wach und hat die Moschee dekoriert. Und morgens ging er dann auf seine Arbeit ins Krankenhaus und alle Ausgaben für die Moschee-Dekoration hat er selbst bestritten aus seiner eigenen Tasche. Und wenn er in der Moschee arbeitete, dann dachte er nicht, ich bin ein großer Arzt, sondern mit Einfachheit und mit Demut. Er gehörte zu den Ersten bei den finanziellen Opfern. Ein Herr schreibt, ich hatte auch Gelegenheit, mit ihm zusammenzuarbeiten und wenn er Erfolg hatte, dann wurden andere neidisch und machten ihm Schwierigkeiten, aber er war sehr mutig bei diesen Schwierigkeiten, er war nie wütend, er war immer zufrieden, immer ruhig. Er sagte immer, warum sollen wir uns Sorgen machen? Gott, die Gebete des Khalifa sind mit uns. Er kam hierher, wie ich schon sagte, lebte hier. Er sagte den Freunden, ich habe getroffen, einen Mulakat gemacht und war sehr glücklich darüber. Und sagte es auch den Freunden. Einer schreibt, in seiner E-Mail schrieb er, verwandelt euch so, wie ihr andere verwandeln möchtet. Und er war ein Beispiel dafür. Dr. Nuri Sahab, der Arzt in Rabwa, der Leiter von Tahir-Institut, er sagt, Dr. Mahdi Sahab war sehr beliebt unter den Patienten und hilflose, arme Patienten kamen zu ihm, um sich von ihm behandeln zu lassen. Er kümmerte sich um sie, war sehr einfach und er trug einfache Kleidung, deshalb konnte man ihn nicht unterscheiden von den Patienten. Er hat seine Dienste für Tahir-Institut zur Verfügung gestellt und er war sehr mit seinem Beruf aufrichtig verbunden und hatte ein gutes Gedächtnis. Er hatte Wissen des Koran und auch der Bücher des Weißen Messias und war ein Dichter. Mubarak Siddiqui Saab, er war sein Klassenkamerad. Seit seiner Kindheit war er ein Gläubiger, ein Mensch mit gläubigen Eigenschaften und er war sehr weit von uns weit voraus an Wissen und an Opfer. Manchmal hatte ich nicht alle Bücher, manchmal teilte er seine Bücher mit mir, manchmal auch kurz vor der Prüfung las er schnell das Buch zu Ende und gab mir das Buch und trotzdem erreichte er die erste Position. Kam nach London, ich sagte ihm, Sie sind ein großer Surgeon. Er sagte, ich bin ein einfacher Mensch und wir werden in ein einfaches Restaurant gehen. Man hat nie ein unanständiges Wort aus seinem Mund gehört. Er konnte niemand gegen einen einfachen selbst gegen einen einfachen Amtsinhaber konnte man nicht reden in seiner Gegenwart. Er akzeptierte das nicht. Sein Freund, er hatte eine sehr schöne Stimme und er beteiligte sich an Tilawat und Redewettbewerben und bekam oft hohe Positionen und er wiederholte oft die Gedichte des Weißen Messias, zum Beispiel das Gedicht das
es ist ein Gedicht von Hazrat Muslim Maud. Es sei unnötige Pläne gegen die Zerstörung der Jamaat zu machen, weil Gottes Hilfe beisteht der Jamaat und sein Schwert uns beschützt. Dr. Mubashir Sahib, Sultan Mubashir Sahib schreibt, er kümmerte sich um arme Menschen. Letztes Jahr hat er ein Konto eröffnet. Er hat gesagt, ich habe hier ein Konto eröffnet und hilf mit diesem Geld den einfachen, den nicht armen Menschen. Einmal kam ein Herr und er sagte, er braucht Geld. Er sagte, gib ihm 100.000 Rupien, wenn Studenten, die auf einer Medizinhochschule studieren wollen, ich bin bereit, die Kosten für sein Studium zu tragen. Ein Freund schreibt, Hafiz Abdul Quddus, einmal war er in Fazl Umar Krankenhaus und er kam zu ihm und es kam ein Patient, der keine Verwandten hatte. Er hat selbst Blut für ihn gespendet und einem anderen ihm gesagt, er soll Blut für ihn spenden. Also er war stolz, dass er sagte immer, er sei stolz, dass er für das Krankenhaus arbeiten könne. Er wollte auch ein Haus in Rabwa bauen, um selbst zu wohnen und nicht. Er war zufrieden über die Erziehung der Kinder. Er war sehr aufmerksam auf die Erziehung der Kinder. Ein Freund schreibt, wir waren wie Brüder am Samstag um 10 Uhr. Ich sagte, ruhe dich aus. Er sagte, nein, komm zu mir. Er gab mir ein neues Stethoskop als Geschenk. Und dann fragte er danach, wie die Qibla ist. Bis 10:45 haben wir uns unterhalten und ich ging danach am nächsten Morgen hat er den Märtyrertod erlitten. Auf der Webseite von Dawn Akhbar, von der Tageszeitung Dawn, wurde geschrieben, Dr. Madeli war kein einfacher Arzt, sondern er hatte als junger Forscher ausgezeichnet worden und gehörte zu den besten Ärzten und 2006, 2007 3 Jahre lang und 2009, 2010 und 2011 und 2012 4 Jahre lang gehörte er zu den besten Kardiologen der USA und von der amerikanischen Ärztegesellschaft erhielt er eine Auszeichnung und dann schreibt die Zeitung, ich habe das Profil von ihm gesehen und sein Bild mit einem Lächeln, da standen die Worte, ich versuche die höchsten professionellen Anforderungen zu erfüllen und mein Vorzug ist, meine professionellen Dienste zu erfüllen, um meinen Patienten zu dienen. Dann am Ende schreibt dieser Autor, Dr. Mahdi Ali Qamar, ich bedauere, dass ich nicht retten kann, aber ich habe meine Stimme erhoben gegen diese Ungerechtigkeit, damit ich nicht sterbe, ohne dass ich gehört worden bin. In Pakistan, Amerika, Kanada, Großbritannien, in vielen Ländern haben die Zeitungen
diese Tat verurteilt. Über 30 Zeitungen haben bereits Nachrichten darüber veröffentlicht. National Post, die Star Canada, Global News, CNN, USA Today, New York Times, Washington Post, Wall Street Journal und das ist eine sehr große Zeitung, Express Tribune, Washington Times, The Strategic Intelligence, Daily Mail, Al Jazeera, Dawn, das sind die Zeitungen. Alle diese Zeitungen wurde dieser Anschlag verurteilt. Da wurde auch über die Verfolgung der Jamaat berichtet, die seit Jahrzehnten andauert, und die Jamaat wurde dabei vorgestellt und auch über die Ansprüche des weißen Messias und darüber, was die Lehre der Jamaat ist, und darüber berichtet, dass die Jamaat eine friedvolle Jamaat ist, die es ablehnt, Dschihad als ein Kampf oder Tötung von Unschuldigen anzusehen. Wall Street Journal, eine bekannte Zeitung, der Korrespondent stellte die Jamaat vor erst und eine Analyse der Co-Vorsitzende der Menschenrechtskommission von Pakistan vorgestellt, in der sie sagte, dass die Jamaat zu den Minderheiten gehört, die am schlimmsten verfolgt werden in Pakistan. Aber wenn ein Angehöriger einer Minderheit getötet wird, dann besuchen die Mächtigen sie, aber wenn Ahmadi getötet wird, dann kommt keiner. Er sprach auch mit einem Kollegen, Dr. Sinha sagte, ich habe in meinem ganzen Leben keinen Menschen gesehen, der ehrlicher und freundlicher wäre als er. Er war ein hilfsbereiter Mensch, obwohl er wusste, dass mit ihm das passieren könnte, aber trotzdem, um Menschen zu dienen, ist er nach Pakistan gegangen. Ich will nur, dass möglichst viele Menschen hören, dass ein höflicher Mensch, der den Menschen dienen wollte, auf barbarische Weise getötet wurde. Und am Ende der Police Inspector hat er geschrieben, dass er sagte, der Police Inspector sagte, ich kann dazu nicht sagen. Ein Police-Mitarbeiter sagte, ich sehe oft solche gibt es Flugblätter, in denen gesagt wird, man soll sich nicht in diesem Krankenhaus behandeln lassen. Und dieser Mord scheint damit in Verbindung zu stehen. Aber es gibt immer wieder Berichte von Verfolgungen, von Grausamkeiten gegen die Minderheiten, und die Täter wissen, dass die Regierung nichts gegen sie tun wird. Die Straflosigkeit ist auch ein Grund. Dann eine Zeitung, ein Artikel wurde aus der lokalen Zeitung gedruckt. Der Manager der chirurgischen Handelskammer, der hat gesagt, alle Augen sind voller Tränen wegen dieser Tragödie. Einer sagte,
Er gehörte zu den Gründern dieses Instituts und er hat großartige, er begann die Auszeichnung legendärer Philanthropist, ein legendärer Menschenfreund, ein ganz besonderer Menschenfreund. Und nicht nur die Mitglieder der Jamaat sind betroffen, sondern jedes Mitglied der Community. Und er hat in der Zeitung wird sehr viel positiv über ihn berichtet. Eine Zeitung Columbus Dispatch befragte den Sohn, der 16-jährige Abdullah Ali, als ihn gefragt wurde, wie er sich fühlt, als er seinen Vater getötet. Er sagte, ich bin sehr enttäuscht. Dieser Junge enthält keine Wünsche der Rache oder des Zorns. Und andere Zeitungen aus Columbus haben über ihn geschrieben und sein Sohn wurde interviewt und er sagte, mein Vater war ein großartiger Mensch. Sie haben diesen Mord begangen, um einer Jamaat zu schaden. Die wissen nicht über die Jamaat und so ist die Wahrheit. Und auch BBC Urdu hat geschrieben über die Verfolgung der Jamaat und über diese Tat. Und es wurde auch ein Flugblatt abgedruckt, wo es heißt, es sei verboten, sich im Tahir-Institut behandeln zu lassen. Also dieser Märtyrer hat im Leben Erfolg gesehen und hat den Menschen gedient und hat einen Tod gefunden, der ihm ewiges Leben schert vor Gott. Möge Allah unseren lieben Bruder hohe Ränge im Paradies gewähren und jeden Augenblick mögen ihm die Ränge erhöht werden und mögen ihm an den Füßen Gottes oder am Thron Gottes möge er Platz finden und seine Kinder soll er seinen Kindern gnädig sein. Wie ich schon sagte, unsere Fortschritte und die größte Waffe, um den Feind zu besiegen, sind die Gebete. Aber Gott hat auch auf die äußeren Mittel hingewiesen. Deswegen in Sabwa sollten Sie noch aufmerksamer werden, die Administration. Sie sollten ihr Äußerstes tun und dann die Sache Gott überlassen. Und jeder Bürger von Sabwa sollte aufmerksam sein. Dieser liebevolle Märtyrer hat in Sabwa sein Blut vergossen, hat uns darauf hingewiesen, dass wir mehr beten sollten und unsere Arbeit verbessern sollten, unsere Mittel besser verbessern sollten. Die Ahmadis sollten für die anderen Ahmadis in Sabwa beten. Sie leben in einer unerträglichen Situation und die Situation wird immer schlimmer. Möge Allah uns dazu die Kraft geben. Nun, das ganze Land ist eine Erzählung der Grausamkeit und vor einigen Tagen wurde eine Frau im High Court, im höchsten Gericht, wurde sie gesteinigt
und die Polizei war da und andere Menschen waren da und trotzdem gibt es diese Grausamkeiten und alle diese Grausamkeiten passieren im Namen Gottes, im Namen des Propheten, im Namen jenes Propheten, der ein Wohltäter der Menschheit war, der eine Barmherzigkeit für die Welten war. Unsere Herzen sind verletzt wegen dieser Sache. Wenn sie Grausamkeiten ausüben wollen, dann nicht im Namen Gottes und im Namen dessen, der ein Wohltäter der Menschheit war. Und bringt nicht den Islam in Verruf, aber die verstehen das nicht. Und sie verstehen nicht, in welche Richtung sie gehen. Und wenn Gottes Wille kommt, dann werden sie alle vernichtet werden. Weder die Grausamkeiten ausüben, noch jene, die unterstützen, die hinter ihnen stehen. Beten Sie, dass die Menschen, die einfachen Menschen aus die Wahrheit erkennen und den Imam erkennen nach dem Namaz, werde ich nochmal. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله